habe ich Geburtstag. Und wieder wird es sein, wie es immer war. Mutter macht mir einen Braten, Schwester kauft mir was auf Raten. Und der Vater sagt beim Essen, ich hab wieder dran vergessen. Eine wünscht sich zum Geburtstag ein paar Nylon oder gar einen echten Mantel aus Flanell. Ich hätte auch einen Wunsch im Stillen, doch der wird sich nicht erfüllen. Denn für solche Luxussachen müsst man Toto-Treffer machen. Ich wünsch mir zum Geburtstag einen Vorderzahn. Ich schwang beim Karneval zum Tanz das Bein. Hier im Konzil mit meinem feschen Florian. Es drehte sich die Welt um uns allein. Ich war so glücklich wie noch nie in meinem Leben, bis der Florian ganz plötzlich los mich ließ. Es hat einen scheußlich lauten Knall gegeben, als ich mich hier drin an einem Pfosten stieß. Die Krankenkasse sagt mir, das geht sie nix an, denn das sei schließlich meine Schuld allein. Wenn sie das zahlen müsst, käm ja ein jeder dann und hauert sich die Vorderzähne ein. Ich weiß nicht, was ich ohne Zahn werd machen. Es geht mir Tag und Nacht nicht aus dem Sinn. Ich würd alles darum geben, selbst ein Jahr von meinem Leben. Und wenn sein müsst, auch das Dascherl mit dem schwarzen Lederlascherl. Ich wünsch mir zum Geburtstag einen Vorderzahn, den meinen schlug ich im Konzil mir ein. Es hat am Pfeiler einen schweren Klöpf getan, Sternlein sah ich und es sangen Engelein. Wir waren rosenmontags im Konzil gewesen und ich tanzte mit dem lieben Karl-Heinz Nack. Doch da sprach der Florian, komm her, du Besen. Als mein Vorderzahn auch schon am Boden lag. Der Florian verschwand, als er das Unglück sah. Er gab mir nicht mal einen Abschiedskuss. Sie haben gesagt, er sei gefahren nach Amerika. Der Teufel soll ihn holen, die Taubennuss. Vielleicht krieg zum Geburtstag ich an Vorderzahn. Mein neuer Schatz, der hat mich heut geküsst. Haha, jetzt lach ich aus, den Deppen, diesen Florian. Weil der Franzl, mein neuer Spatzl, ein Zahnarzt ist. Unsere wunderbare Barbara Mauch am Flügel begleitet heute von Gotthard Hugle. Und liebe Barbara, lass mich dir eins attestieren, auch wenn ich kein Zahnarzt bin, du bist auch ohne Vorderzahn ein absolut steiler Zahn. Auf die Barbara und ihren Pianisten ein dreifach kräftiges Honoro! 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 Vielen Dank, ihr zwei!